auch Naturfreund, von Frankfurt der Naturfreund. Und er hat seit 20 Jahren eine Leidenschaft, nämlich Scholze. Und ja, liebe Naturfreundinnen, liebe Naturfreunde, liebe Gäste, ich freue mich heute hier in Eggensbach sein zu dürfen. Erste Mal hier beim Naturfreundehaus. Wunderbar, hier bin ich richtig. Es geht aber noch ein bisschen weiter. Und wer ist ein Engel und Sonne, Kalb und Fremde, ist immer von außerhalb. Der beste Mensch ist Eiernis, wenn er danach von Frankfurt ist. Was ist das offenbar vor Stadt? Die haben es in der Nähe gehabt und haben es verpasst von Anbeginn, dass sie in der Nacht von Frankfurt sind. Die Bockenemer haben beide geblickt, die haben mit uns zusammengerickt und geben mir Rechte und Stimme mit Ei. Die kann nur ein Mensch aus Frankfurt sein. Genau. Der Gedalje als Schmarotzer war er überall bekannt. Wo es was Gutes gab zu Achele, war er immer bei der Hand. Und der Nadan hat geeiert, was ich über so einen Wanst, trotzdem sagt er, komm zum Essen heute Mittag, wenn du kannst. Der Gedalje hat zum Essen sich auch pünktlich eingestellt. Doch die Hoftür war verschlossen. Der Gedalje hat geschellt und hat gerissen, hat gezogen und gezuckt, hat Parademarsch getrommelt an der Tür und Stamm gekloppt. Und der Nadan rief nun nicht, so, verschlossen ist der Tor. Ist verschlossen, Freund Gedalje, wirklich. Doch wer kann davor? Ja, ich hab der eingeladen, aber was hab ich gerettet? Wenn du kannst, dann komm zum Essen. Kannst du, na, du kannst ja nicht. Und wenn es nicht voll so spierst, jetzt nehme ich mal Renzi und schnier's, jetzt nehme ich mal Renzi und geh, sagt er nicht mal a Jay. Am Sonntag erst bitte. Beim Tanz, da hast du charmiert mit dem Hans. Gib acht, ich bezahle die Frisur, und anderen möchte die Kur. Gib acht, ich bezahle ja den Wein, und anderen schenken sich ein. Gib acht, ich bezahle die Musik und den anderen möchte ich mit dick. Und wenn an dem End von der Welt der Hans in die Club umherfällt, da klingelt es im Ohr der Gewiss, denn mal von uns Blitzerschmiss. Schön Gedicht, und zwar war es so, es hat damals tatsächlich in New York eine große Frankfurter Gemeinde gegeben. Im 19. Jahrhundert sind ja ganz viele Deutsche nach Amerika ausgereist, wegen der wirtschaftlichen Bedingungen und so, sollten wir heute mal drüber denken. Und jetzt gab es da auch heute würde man sagen, Community von Frankfurter. Und die habe jetzt auch einen Frankfurter Verein gegründet. Und die habe jetzt auch Jubiläum gehabt. Und deswegen haben sie dem Stolz geschrieben, ob er ihnen ein Jubiläumsgedicht schreiben könnte. Und das hat er dann auch gemacht. Den Frankfurtern in New York. Und denkt des Klick, Gott was, wie weit, bis nach Trips Drill mich stumbe. Wo die Briem Papier mi leid, die Daler mich aus Lumbe. Und käme ich über Buxtehut bis zu der Hottedotte und hätte mir dort ihr Herz und Schnut die Kronprinzess gebotten. Und säß ich in der Schlaraffei, wo's Wein und Bratwurst regend, Kompaff ist und keine Polizei, gewiss glücklich gehend. Und wär ich bis ans End der Welt und noch ein Stückchen drüber, wo liebe Gott sein Postkutsch hält vor seelische Ernippe, ja säß ich selbst im Himmel drei, wo sie den Nektar schenke. Bei jedem Tropfen Äppelwein muss ich an Frankfurt denken. Dankeschön. Wir haben ein Dutzend Millionen verjuckert fürs Obernhaus. Wie schlage mir die Bohne woanders jetzt wieder raus? Ja, so Bagatell, was wir da verlieren, holen wir uns an der Gassekehre und die Chausseearbeiter wieder. Die Putzfrau im Römerdud kostet 300 Mark uns im Jahr. Und so ein bedeutender Posten verträgt nicht mehr unseren Etat. An so einer Putzfrau zu zwar 5 Mark nur, das hat schon seinen Zweck. Und will sie nicht, kann sie sich packen, dann hocken wir lieber im Dreck. Ihr könnt in meinen alten Tagen mich schleppen vor ein Strafgericht. Mich samt der Gicht ins Zuchthaus tragen, doch besser wird's mich nicht. Das Übel ist mir anerzogen und ach, so etwas haftet schwer. Es stammt noch von den Demagogen, noch aus dem alten Rebstock her. Dort auf dem Arm als kleines Bübchen nahm ich die Göttin Freiheit schon, trug singend mich herum im Stübchen und ich behielt des Liedes Ton. Von Freiheit muss ich immer singen, solange mein Herz noch fühlt und lebt, nach Freiheit. Freiheit muss ich ringen, so lange, bis man mich bekämpft. Die Buben, die da übrigens vorkommen, die spielen alle immer wieder mal stolz eine Rolle. Die waren zum Teil dann beim Wachensturm und der Revolution mit dabei. Also ist alles wieder beruht auf Tatsachen.
Pfannschwänz oder Hasselstecke soll kein weiser Lehrer führen. Statt eine Besserung zu bezwecken, kann am Schlimmsten mit passieren. Der Herr Diehl hat das erfahren, ach, an sich selber wunderbar, der vor so und so vielen Jahren auch hier in Frankfurt Lehrer war. Denn der Diehl war auch so einer, gleich auf Brüschel stand sein Sinn. Und sein Pfannschwanz war kein Clan, und sein Stecke war nicht dünn. Besebube gab's auch, freilich, war ein Teufel ganz gewiss, den es selber nicht mehr heilig in der Schule ein Pfannschwanz ist. So ein Schüler schlimmster Rass, ach, namens Mohr, ein Metziersohn, Unfug trieb er in die Klasse, ach, man hat keine Begriff davon. Dem Herrn Diehl sein neuestes Stecke hat er harmlich sehr beschmiert. Der Herr Diehl tat's erst entdecke, als er sich die Hände lackiert. Wat nur morsche kimmste Moje, den kann anderen als getan. Wenn ich ebbes derbes sei, Lumpenbub, da denkst du dran. Mohr, von Ahnung belästigt, denn er war von feiner Nas, hat er sich wo hiebefestigt, Blut gefüllt, es Schweineblas. So begab er in die Schule, sich setzt sich sittsam auf seinen Platz. Lehrer Diehl vom Stuhl erhob sich, komm doch mal her, mein Schatz. So, jetzt hab ich dich, bereue sonst jetzt dein Frevel schnell. Lehrer Diehl ließ sich neue Pfannschwanz holen beim Pedell. Hat den Mohr dann flugs gezogen über den Stuhl. Ei, Satanas, Mensch, was in die Schmiss geflogen. Uff, den Mohr sei, Schweineblas. Bisse platzt und ausgestoßen hat ein dumpfe Ton der Mohr. Aus der Bar von seiner Hose quoll ein Blutstrom ach hervor. Lehrer Diehl gewahrs mit Schrecke, ihm entfiel der Pfannschwanz. Sterben da der Mose Strecke. Mörder kriegt die Klassiker. Gerade war das Blut so still in den beiden Hosenbahn. Lieber Mohr, um Gottes Willen, sprach der Diehl, ach, schnapp nicht, na. Da hast du auch drei Batze, kauf der drüben bei dem Zitz, Äppelranse oder Matze oder bei dem Steiz, da gritzt. Nennen sie Mohr, siehst mal Träne, hach dich auch gewiss nicht mehr. Da begann der Mohr zu stöhnen. Ei, dann gäbest du sie her. Ich habe mit Frankfurt gelacht und getrauert, gefühlt und gedacht schon von Jugendbeginn. Ich bin nicht verschimmelt, ich bin nicht versauert, ich bin nicht gealtert, so alt ich auch bin. Und kommt es zum Sterben, und wenn ich es werde, so wird mir der Abschied dann halt nicht so schwer. Ich ruhe ja in Frankfurt, in heimischer Erde, bei meiner Marie. Was will ich noch mehr?